Was hilft gegen Schnarchen? Auch dagegen gibt es ein ätherisches Öl. Und welches und wie wenden Sie es an? Dazu gleich mehr. Bei Problemen mit dem Schnarchen, da kann eine Ölmischung helfen. Es ist also kein einzelnes Öl, sondern eine Mischung aus verschiedenen ätherischen Ölen, wie zum Beispiel Estragon, Ingwer, Fenchel, Anis, Lemongrass, Pfefferminze, Wacholder und Patchouli. Und die meisten, die wirken bei einer gelegentlichen Übelkeit, auch bei Blähungen, beziehungsweise einige verhindern auch, dass überhaupt Blähungen erst entstehen. Oder auch bei einer Reiseübelkeit können diese ätherischen Öle wunderbar helfen. Und diese ätherische Ölmischung kann auch beim Schnarchen helfen. Einfach ein bisschen von dieser Mischung auf dem Nasenrücken verreiben und gut und tief und störungsfrei schlafen. Probieren Sie es einfach mal aus. Sie werden begeistert sein.